Kann ich 100% unterschreiben. Und ich glaube, das Loch, das ist nicht permanent. Man kommt da raus, wenn man es möchte. Uli, das habe ich letztens beschrieben. Weißt du, was das Loch ist? Du musst dir vorstellen, dieses Loch, kennst du das, wenn du Kinder hast du im Wasser und die merken nicht, die müssen nur die Füße runter machen, dann stehen sie und dann drehen sie durch. Und das ist genau dasselbe, was wir haben. Wir können, genau, weißt du, du liegst in ein Loch und du merkst gar nicht, du müsstest eigentlich nur die Füße mal ausstrecken, dann bist du nur bis zur Hüfte. Und wenn du merkst, dass du nur bis zur Hüfte sind, und das ist dieses Kleinigkeiten ändern wie Zucker, damit ein bisschen Klarheit kommt, deine Ernährung umstellen, ein bisschen mehr Sport machen, habe ich auch durchmachen müssen. Du ja auch. Und deine Zone war ja nochmal ganz anders, weil du wirklich im Medizinbereich drin warst. Und ja, ich feiere dich, ich danke dir, dass du heute da warst und Ich danke dir.